Bin der Jost Schurtenberger von Mosen. Wir bauen hier im Luzerner Seetal Bauern. Wir haben einen gemischten Betrieb mit Mutterkühen, Muttersäu. Dann haben wir Direktvermarktung, das Blumenfeld, also relativ viel Arbeit. Wir sind hier von den Gebäuden her sind wir ein bisschen eingegrenzt. Wir haben ein relativ tiefes Tern, also wir haben nicht irgendeinen Mischwagen können nehmen. Vom Fuhrpark her sind wir auch, also von der Mechanisierung Traktor sind wir auch ein bisschen eingeschränkt. Wir haben nicht so einen grossen Traktor, also wir haben unseren Deutz hier, 65 Pferde, das war eine Bedingung gewesen. Und wir haben einen Haufen Rundballen. Da mussten die Rundballen können auflösen. Das war auch ein Argument gewesen, wo wir ein bisschen miteinander abwägen, was ist jetzt schlussendlich die richtige Lösung. Und wo wir rumgeschaut haben, sind wir dann irgendwann auch mal auf die Firma Odermatt gekommen. Die hatten Leasingwagen gehabt, haben von denen mal einen Wagen geleast und sind eigentlich sehr gut zufrieden gewesen und ist dann schlussendlich sind wir auch von der Beratung her sind wir dann bei der Firma Odermatt geblieben. Jetzt haben wir einen Storti hier, 12 Kubik. Da haben wir jetzt ein halbes Jahr gut im Einsatz. Ja, aber wie gesagt, den haben wir jetzt gekauft. Hat zwei liegende Walzen, zwei horizontale Walzen. Und für mich die ideale Maschine, Zugkraft, also braucht nicht so viel Kraft vom Traktor her. Ich habe das Getriebe drin, ich kann schnell und langsam anlassen, wenn es ein Problem gibt vom Aufwickeln, also von der Ballendichte her, von der Schwere her und so. Und macht eine gute Mischqualität. Unsere Scheuer ist nicht eingerichtet, dass wir von oben ab mit dem Traktor könnten befüllen. Ich tue es mit dem Heukran, also ich mache die auf dem Parterre parat, Strauballen und den Siloballen. Dann fahre ich hinter die mit dem Mischwagen und die mit dem Kran befüllen. Und weil wir dann die ganze Ballen, das ist ja in der Regel sehr kompakte Masse, weil man dann die ganze Ballen in den Futtermischwagen rein tut, ist mir dann natürlich sehr wichtig, dass ich den Traktor vorne für nicht zu fest an die Grenze bringe. Und jetzt durch das, eben mit dieser Bauart von diesem Wagen, geht das eigentlich sehr gut. Mit 12 Kubik relativ einen grossen Wagen, hat man das Gefühl, für 30 Kühe. Ich tue aber alle Tage eine Mischung machen. Im Sommer jeden 2 Tage, weil sie noch auf der Weide sind. Und es geht problemlos. Die müssen dort schön mischen. Die Kühe können nichts verlesen nachher. Es tut sehr gut schneiden. Ja, also von dort her gesehen ist es für mich eine ideale Maschine.